Gefährten unserer Jugend. Ihr Bilder besserer Zeit, die Jungs zu Männer, Tugend und Liebestod geweiht. Einen schönen guten Tag zum nächsten Video bzw. zum nächsten Musikstück, was wir heute bei unserer neuen Videoreihe Heimat- und Freiheitslieder aufnehmen möchten. Bevor wir zum Text übergehen, der allen von euch geläufig sein dürfte, gehen wir aber etwas in der Historie zurück. Und zwar gab es das Lied in seinen Ursprüngen schon seit 1802. Und zwar hat Novalis, ein Dichter, das Ganze als erstes geschrieben und hinterlegt mit einer Musik aus dem französischen Bereich, und zwar ein Jagdlied von 1724. Wir sind hier jetzt nicht an Novalis sein Grab selbst, sondern wir sind durch Zufall an einer Kirche bzw. an einem größeren Gut vorbeigekommen, wo eine Kirche mit drin ist, wo sein Onkel gelebt und geschaffen hat, und zwar in Luglum. Sein Onkel selbst hieß Gottlob Friedrich Wilhelm von Hardenberg, und Novalis selbst, sein bürgerlicher Name war Friedrich von Hardenberg. In der ganzen Region hier im Bereich Niedersachsen, wo wir gerade unterwegs sind, ist der Name Hardenberg eigentlich überall geläufig. Es gibt verschiedene Gutshöfe, Herrenhäuser oder auch dieses Rittergut, in dem wir uns jetzt hier befinden. Wir hatten eben jetzt ja was gehört gehabt zum Ursprungstext dieses Liedes, Wenn alle untreu werden. Und es gab knapp 10 Jahre später eine Neuausrichtung des Liedes bzw. eine gewisse Umdichtung von Max von Schenkendorf. Zu der Person Max von Schenkendorf. Max von Schenkendorf ist Ende des 18. Jahrhunderts in Ostpreußen geboren, war Student und ab 1813 Kriegsfreiwilliger bei den Befreiungskriegen gegen Napoleon. Max von Schenkendorf war wie viele in den Befreiungskriegen, unter anderem Theodor Körner, auch Dichter. Trotzdem war er Kriegsfreiwilliger, um eben gegen Napoleon aufzustehen und die Souveränität des Volkes zurückzuerlangen. Anders als bei der Textpassage von Novalis hat Max von Schenkendorf das Ganze anders aufgearbeitet textlich. Und zwar sind viele Gedichte und viele Lieder in den Befreiungskriegen natürlich aus kameradschaftlicher Atmosphäre und natürlich auch aus der Sicht derjenigen, die damals gekämpft haben, um Befreiung und um ein großdeutsches Vaterland, das heißt weg von den ganzen einzelnen kleinen Staaten, die es damals gab, hin zu einer gemeinschaftlichen Lösung. Schenkendorf nannte das Lied dann etwas um, und zwar hieß es bei ihm erneuter Schwur an den Jahn von wegen des Heiligen Deutschen Reiches. Mit Jahn wird wohl der Tonvater Jahn gemeint sein, der auch selbst in dieser Zeit gelebt hat. Andere Liedertexte, die er unter anderem schrieb, waren das Lied vom Rhein und Freiheit, die ich meine. Auch bei der Neufassung des Liedes, Wenn alle untreu werden, wurde die Melodie von einem französischen Jägerlied aus dem Jahr 1724 genutzt. Die Melodie wurde aber auch noch für weitere Lieder, auch gerade in Deutschland, benutzt, zum Beispiel für ein Studentenlied bzw. ein Trinkerlied in der Gesellschaft. Und zwar, es saßen die alten Germanen zu beiden Ufern an Rhein. Daher ist die Melodie auf jeden Fall auch noch bekannt. Das Lied wird auch heutzutage noch gesungen, auch wenn es nach und nach aus dem Gedächtnis getilgt werden soll. Unter anderem hat es zum Beispiel Heino gesungen, der vor einigen Jahren deswegen enorm durch die Presse angegriffen wurde. Aber es wurde auch in verschiedenen Bundeswehreinheiten noch immer gesungen. Viel wird sich daran aufgezogen, dass das Deutsche Reich bzw. das Heilige Reich erwähnt wird, was von diesen Leuten, die die deutsche Geschichte in der Regel irgendwie einseitig sehen, und zwar in 12 Jahren, aber verkannt wird, ist eben, dass das Lied 1804 bzw. 1814 in der jetzigen Fassung entstanden ist und eben nichts damit zu tun hat, was mit diesen 12 Jahren von 33 bis 45 gemeint ist. Und zwar das Heilige Reich, was dort erwähnt wird, bezieht sich auf das Heilige Römische Reich deutscher Nation, was mehrere hundert Jahre eben vor dem Dritten Reich als Beispiel entstanden ist. Und die Leute, die das damals gesungen haben, gerade in den Befreiungskriegen, haben sich eben dieses Heilige Römische Reich deutscher Nation zurückgewünscht. Und zwar, dass alle deutschen Stämme eben vereint sind. Genug an dieser Stelle von mir. Gehen wir rüber zu dem Musiker, der uns das Lied eingespielt hat. Daher viele Grüße an Tobias und bis zum nächsten Mal. Wenn alle untreu werden, so bleiben wir doch treu. Lass immer noch auf Erden für euch ein Fähnlein sein. Gefährten unserer Jugend, ihr Bilder besserer Zeit. Die
Jungs zu Männer, Tugend und Liebestod geweiht. Gefährten unserer Jugend, ihr Bilder bester Zeit. Die Jungs zu Männer, Tugend und Liebestod geweiht. Wollt immer von uns weichen, uns immer nahe sein. Treu wie die deutschen Eichen, wie Mond und Sonnenschein. Einst wird es wieder helle, in aller Brüder Sinn. Sie kehren zu der Quelle in Lieb und Treue hin. Einst wird es wieder helle, in aller Brüder Sinn. Sie kehren zu der Quelle in Lieb und Treue hin. Ihr Sterne seid uns Zeugen, die ruhig niederschauen. Wenn alle Brüder schweigen und falschen Götzen trauen. Wir wollen das Wort nicht brechen, nicht Buben werden gleich. Wollen predigen und sprechen vom heiligen deutschen Reich. Wir wollen das Wort nicht brechen, nicht Buben werden gleich.